Hallöchen meine Lieben, hier ist die Amelie und diesmal zeige ich euch in diesem kleinen Tutorial, wie man mit Photoshop die Zähne weißer machen kann. Selbstverständlich gibt es viele verschiedene Wege und ich zeige euch meinen persönlichen Lieblingsweg. So, hier kann man sehen, die Zähne sind eigentlich so gelblich. So sieht es im Ganzen aus. So, ich zoome noch ein bisschen ran. Man sieht also, es ist ein leichter Gelbstich drin, das ist aber total natürlich. So, und so ist das dann mit der Bearbeitung und so ohne. Also man sieht schon einen deutlichen Unterschied. So, jetzt habe ich die Ebene mal weggeworfen, jetzt zeige ich euch das separat. Als erstes gehen wir auf das Lasso-Tool, das ist hier oben links in der Leiste. Und markieren den Bereich, den wir weißer haben wollen. Hier gehe ich grob um die Zähne. So. Fertig. Jetzt ist natürlich dieser Bereich markiert. Dann klicke ich hier bei Anpassung auf Farbton Sättigung. Auf Englisch heißt das Hue Saturation. So, man sieht, hier ist eine Maske. Und nur der Bereich hier von den Zähnen ist ausgewählt. Dann gehe ich auf Yellows. Und gehe mit der Sättigung runter. So. Jetzt sieht man eindeutig, das Gelb ist verschwunden. Hier ist nochmal das Vorher-Nachher. Und die Zähne sind deutlich weißer. Da die ein bisschen grau sind, gehe ich hier auch mit der Helligkeit etwas hoch. So. So ist perfekt. Jetzt mache ich mal das Gegenteil. Ich verstärke die Sättigung. Dann sehe ich genau, okay, hier habe ich übermalt. Das will ich natürlich nicht haben. Also nehme ich den Pinsel und mal mit Schwarz nochmal diese kleine Ecke hier weg und auf der anderen Seite auch, damit ich genau die Zähne markiert habe. So, gehe wieder mit der Sättigung runter. So. Ja, fertig. Hier ist nochmal das Vorher-Nachher. Es ist auf jeden Fall ein sehr schneller Weg und auch mein persönlicher Lieblingsweg, die Zähne weißer zu färben. So. Ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich hoffe, ihr konntet was lernen. Und ich hoffe, ihr kriegt das auch so schnell hin wie ich. Das ist wirklich keine Arbeit und ja. Tschüss.